Herzlich willkommen zu Don't Spill Your Coffee. Für die, die sich fragen, wo ich so Kack Games überhaupt immer finde, ich habe ein paar Links in die Beschreibung reingemacht. Bevor wir jetzt richtig anfangen, klicken wir doch zuerst mal auf Customize. Da kann man nämlich wahrscheinlich sehr schön Farben und so verändern. Oh, das ist ja ein richtig farblich beschissener Kontrast. Das ist ein Dude nur noch ein Schatten seiner selbst. Jetzt sieht er aus wie einer von der Blue Man Group. So gefällt mir der Dude perfekt, weil grün ist schließlich meine Lieblingsfarbe. Jetzt schauen wir uns mal das Spiel an. Also, offensichtlich, wie die Beschreibung da zeigt, habe ich am Arsch meine Karte, wo ich muss auf einen Sensor drauf tatschen und dann muss ich durch das Rundummelding durchlaufen und dabei darf ich nichts vom Kaffee verlieren. Wenn ich muss so oben weg, tue ich den Oberkörper bewegen. Alter, der Dude hat sicher gute Bauchmuskulatur. So leere ich das Shit aus, okay. Ei, ei, ei! Ei, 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 fuck, fuck. Okay. Nein. Du beruhigst dich jetzt. Also jetzt muss ich da an und dann muss ich mit meinem Arsch zu dem Sensor. Das ist ultra wichtig. Kollege, jetzt kannst du dich einfach mal beruhigen, Mann. Arsch andrehen. Scan jetzt meinen Arsch. Wow, schau mal, wie es plötzlich grün geworden ist. Nein. Wir leeren das Shit auf keinen Fall aus. Ich gehe jetzt einfach da durch. Ganz langsam. Ganz langsam. Da leert der ganze Fuck aus und ich habe nicht mehr viel Zeit. Nein. Zieh das Shit durch. Zieh das Shit durch. Lauf durch, lauf durch, lauf durch, lauf durch. Komm, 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 komm. Yes! Ich habe es im zweiten fucking Versuch geschafft. Shadow Play. Das ist nochmal genau der gleiche Scheiß. Jo, easy, Kollege, easy. Schau jetzt, ich habe das Game schon gemastert. Schau, der leert sich alles in Grind. Squat Time. Also das Ausgleichen finde ich ehrlich gesagt überhaupt nicht schwer. Oh, fuck. Jetzt muss ich noch meinen Arsch anfangen bewegen. Hör auf, Shit ausleeren. Oh! Zeig die Arsch in die Kamera. Yes! Nein! Heb die auf, heb die auf, heb die auf! Schau, jetzt steht er schon schräg. Es kann ja nur schlecht kommen! Oh, schau mal, der nice Squat. Scan der Arsch! Scan der Arsch, gut. Lauf! Vorsichtig durch, du Vollidiot! Wir squatten, gut. Nein, Alte, Alte, wieso geht der jedes Mal um? Du bist doch ein verdammtes Baby, du hure Dobel! Stell dir mal vor, du müsstest tatsächlich, wenn du ins Büro gehst, müsstest irgendwie so rumbalancieren, bis du einen verdammten Kaffee am Arbeitsplatz hast. Das wäre zum Kotzen. Kann ich mich irgendwie aus dieser Situation rausretten? Ganz vorsichtig durchlaufen. Yes. Du schaffst es. Nein. Führerlehnen, Führerlehnen. Komm, komm, wir haben noch 8 Sekunden. Wir haben es geschafft, endlich! Ramp Climber. Oh. Nein! Im Fall ohne Scheiß, ich krieg langsam selber auch richtig Bock auf einen Kaffee. Komm jetzt, machen wir das. Hey, ganz ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig. Und wir haben es geschafft. Yes! Do the Limbo. Ich weiß schon, was ich da muss machen. Da sollte ich wirklich Limbo dancen. Limbo, la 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 la. Ich squat mich durch anstatt Limbo. Woo! Äschli zudrehen. Langsam mit dem Äschli an. Hey, Heiri Kollege, lerne nicht alles aus. Ganz vorsichtig durch, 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 durch. Yes! Lauf direkt in die Wand rein, aber scheißegal. Scheißegal! Der Final Test. Fangen wir einfach gerade dort an. Sollte doch möglich sein, um das letzte Level direkt zu schaffen. Ui. Wie komme ich da drüber? Kann mir das jemand erklären? Heiri, nicht den Kaffee verschütten! Vielleicht kann ich mich da durchglitschen irgendwie. Ja. Und jetzt stand auf! Oh, Front Flip! Motherfucking Front Flip! Ich hätte nicht gedacht, dass man da einen Frontflip machen kann. Das Einzige, was mir fehlt, ist ein Knopf, wo ich springen kann. Das wäre optimal. Ich komme nicht einmal durch, wenn ich auf der Zehenspitze bin. Wie muss ich denn? Muss ich da squatten? Stand wieder auf! Woo! Breakdance! Breakdance, Heiri! Schau wie ein toter Fisch an Land. Blub, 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 blub. Schau jetzt die Balance an! Wow! Ich glaube, ich habe herausgefunden, wie man es machen muss. Du musst auf einem verdammten Fuß balancieren. Pass jetzt auf, Heiri. Pass jetzt auf, Heiri. Wenn das läuft, Ich weiß nicht, dann kriege ich eine Goldmedaille, dann kann ich an die Olympiade. Wie stelle ich da jetzt wieder auf? Und jetzt kannst du hoffentlich meinen Arsch lesen. Lies meinen Arsch! Yes! Jetzt darf ich nur da vorne nicht runterfallen. Wow, nicht ausleeren. Vorsichtig, Heiri. Gut, und jetzt lauf durch die Tür, lauf durch die Tür und geh bitte nicht um. Komm, Heiri, komm, Heiri, komm, Heiri, komm, Heiri. Yes! Ich habe den Final Test geschafft! Gar nicht mal so schlecht. Ich hätte gedacht, ich bin viel, viel schlechter in dem Game. Dance Party! Schau mal, wie ich es jetzt mittlerweile im Griff habe. Und Squats. Jetzt ist es eine russische Dance Party. Aber umkehren tun sie nicht. Oh, komm, wir breaken den Shit, Brüder. Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Ah, weg, weg, weg. Fuck, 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 fuck. Also eins ist ja schon mal klar, ich bin viel zu schlecht in dem Game, aber alle guten Dinge sind drei und wegen dem schaffen wir es jetzt einfach, zumindest schon über die letzten drei oder so zu kommen. So, dann mal da Stecken auf und wenn wir jetzt würden schon mal vielleicht zwei Steine finden, könnten wir schon mal einen Speer machen und das wäre Yes, Medkit. Jetzt hier irgendwas Geiles drin, fettes Säbelschwert! Ja, es ist ein fettes Säbelschwert!